Ich habe jetzt herausgefunden, wo man die Fußbilder loswerden kann, weißt du? Deine würde mich schon einmal noch interessieren, ja. Was, meine Fußbilder? Und dann, wo man die kann loswerden kann. Wo ist der Chat, wo die kauft? In der Production-Phase habe ich das Gefühl, wir geben uns jetzt das dritte nicht mega viel Feedback, wenn der Ball mal ins Rollen gekommen ist. Darum bringe ich dich jetzt vor laufender Kamera in die unangenehme Situation. Gib doch gerne mal noch Feedback zu der EP, was dir gefällt und was nicht gefällt. Also mir gebe ich Note 10 von 10. Gebe ich Ich auch habe das 10 von wirklich 10, souverän ja. gemacht. Sonst, finde ich, ist die aktuelle EP die beste EP, die wir rausgelassen haben. Die Songs haben mehr Tiefgang und das hat aber gleich ein bisschen alles dabei. Irgendwie so Schoki ohne Erdbeer ist gleich so ein bisschen dancey. Dann hast du so kein Amen mega balladig. SOS ist so ein bisschen tiefgründiger als das Ganze. Finde ich super fein. Gibt es Sachen, die dir so im Prozess nicht so gepasst haben? Du bist jetzt nicht so der kritischste amig, wenn es irgendwie um Production geht oder so, was ich super, super fein finde. So. Aber vielleicht, weiß auch nicht, im Prozess kann es sein, dass es dir vielleicht mal zu lang gegangen ist oder irgendwie gefunden hast, jetzt haben wir zu viele Runden gemacht. Zu viele Runden haben wir eigentlich eben immer dann gemacht, wenn jeder noch seinen Senf dazugegeben hat. Ich habe das Gefühl, es haben sich irgendwie alle so ein bisschen zurückgenommen. Ich meine, klar kann man etwas sagen oder man kann so ein bisschen Feedback dazu geben. Also ich meine, wenn mich jetzt nicht mega aktiv stört, was jetzt ja auch nicht der Fall war, dann finde ich es auch spannend, wenn man die Leute einfach mal machen lässt, weil ich habe das Gefühl, das Produkt am Schluss ist vielleicht dann fast stimmiger, wenn es wie so an der Vorstellung von einer Person entspricht, die auch eine Vorstellung gehabt hat, als wenn ich dann noch so ein bisschen von der Seite irgendwas reingrätsche, wo man dann das Gefühl hat, muss man irgendwie noch so ein bisschen verwirklichen.